Gute Erfindung, wie von mir, sehr gut. Ah, schöne Banane. Der Ast bricht ab, fällt auf Laffen, Laffen tot. Nein, nein, wir wollen essen, nicht du. Und jetzt, jetzt haben wir keine Fische, keine Banane, keinen Laffen, aber Hunger. Was soll gehen essen? Ich, ich habe auch Hunger. Hier, Schmackofatz. Grrr, hat Hunger. Großen Grrr.